Vor Tausenden von Jahren, als der Nil über Ernten und Hunger entschied, fürchteten die Menschen seine Wut, wenn die Wasser zu hoch stiegen, glaubte man. Der Fluss verlange ein Opfer, und so entstand die Legende von der Braut des Nils, doch niemand ahnte, dass es Schmerzen gibt, die selbst einen Fluss zum Schweigen bringen könnten. Im Süden des Reiches lebte ein Wächter, kein Herrscher, kein Eroberer, nur ein Mann, dessen ganzer Reichtum aus 5 kleinen Sonnen bestand. Und wenn sie lachten, klang selbst der Nil friedlich. Hätten sie unsere Tränen gekannt, hätte der Nil nie wieder nach einer Braut verlangt. Denn manche Fluten kommen nicht aus Wasser, Und manche Wunden sind älter als Zeit. Dann kamen Jahre ohne Frühling, die Tore des Palastes wurden still, und der Wächter begann jede Nacht zu sammeln, nicht Gold, nicht Edelsteine, sondern Erinnerungen, Tränen und Sehnsucht. Eine Amphore voller Nächte, Eine Amphore voller Fragen, eine Amphore voller Hoffnung. eine Amphore voller vermisster Stimmen. Tag für Tag wurde sie schwerer. Die Priester erklärten ihm Sterne, die Gelehrten erklärten ihm Regeln, die Schreiber erklärten ihm Geduld, doch niemand erklärte ihm, warum ein Vater das Lachen seiner Kinder vermissen muss. Hätten sie unsere Tränen gekannt, hätte der Nil nie wieder nach einer Braut verlangt. Denn manche Fluten kommen nicht aus Wasser, Und manche Wunden sind älter als Zeit. Die Jahre gingen, doch die Amphore blieb. Sie füllte sich mit Geburtstagen, mit leeren Stühlen, mit Liedern, mit unausgesprochenen Gute-Nacht-Wünschen. Und mit jedem neuen Jahr wurde sie schwerer. Eines Tages fragte ein alter Priester. Was trägst du dort? Der Wächter antwortete: Nicht meinen Schmerz, sondern alles, was ein Vater niemals aufgeben konnte. Und als der Himmel eines Tages endlich Mitleid zeigte, öffnete sich die lange Nacht, und zum ersten Mal seit unzähligen Monden hörte der Wächter wieder eine vertraute Stimme. Da blieb sogar der Wind stehen. Hätten sie unsere Geschichte gekannt, hätte der Nil nie wieder nach einer Braut verlangt. Denn keine Flut dieser Welt ist größer Als die Liebe eines Vaters. Die Legenden erzählen, dass man einst eine Braut dem Nil schenkte. Doch hätten sie unsere Amphore genommen, gefüllt mit all den Jahren, all den Tränen, all den Nächten, und sie in den Fluss geworfen, dann hätte selbst der Nil um Vergebung gebeten. Denn manche Fluten kommen nicht aus dem Wasser. Und manche Wunder kehren trotzdem zurück.